Und dann nehmen wir noch Dann nehmen wir noch Krageth und Nee, ich will nicht unbedingt Everest in so einem Kampf mitnehmen Okay, nehmen wir Fennesse Deck 17 ist wenigstens eine recht coole Map, die mag ich Firestorm, diese Penner Das war jetzt halt echt ein krankes Level-Bombing-Run Bombing-Run-Level, was auch immer Das fängt ja gut an Wow, lass mich in Ruhe, von der Waffe Ich hab keine Waffe, ich hab keine Waffe Also das hier ist das Level, bei dem ich Fickt euch, fickt euch Bei dem ich auch auf Kenner schon sehr oft gewonnen habe im Deathmatch, alligen alle Also können ich es auch hier schaffen Und da hinten ist ein Double Damage und ich weiß immer noch nicht, wie man da eigentlich rankommt Und oben hat es eine Sniper Wir holen uns einfach seine Nein, tun wir nicht Ah, jetzt haben wir einen Sniper Oh, fuck, einfach runtergefangen 2 zu 1 für die, scheiße Wir dürfen Karakir nicht verlieren Boah, was für ein Schuss Fennesse ist verunglückt Was tust du denn, Fennesse? Du sollst nicht einfach in die Lava springen Die ist nicht gut für dich Nichts klar, du kriegst mich nicht Okay, gut Erledigt Wow, wer schießt da auf mich? Wer schießt jetzt auf mich aus meinem Team? Einer Ah, toll Egal, 4 zu 6, ist ein guter Anfang Hier müsst ihr... Ja, da ist die Flag So Ne Pisser, lass Lass mich in Ruhe Du kriegst mich mit deiner scheiß Sniper nicht Tschüss So, einer weniger Und du bist auch down Und hier käme der Redeemer ab und zu Aber gerade ist er nicht da Redeemer ist die ultimative Superwaffe in diesem Spiel Macht alles kaputt Es gibt auch einen Paint Launcher oder sowas Oder einen Launcher, keine Ahnung, wie der heißt Aber den blick ich einfach nicht Hey, ich glaube, ich weiß, wie man... Ne, so nicht Ach, ah, fuck Mies Nenn mich nicht schlampe, du Arsch Und tschüss Wow, das war elegant Und tschüss Und weiter geht's Ah, wie du zu schlecht gesperrt Ich weiß Ich weiß nicht, ob man wirklich auf diesen Weg da hochkommt 15 zu 10 Das läuft gut Noch 10 Kills und wir haben gewonnen Einer weniger Wobei dieser Kill ja jetzt wirklich Mehr Glück als Verstand war, da ich mich nicht selber gekillt hab Ja, alle auf einem Fleck, oder wie? Selber schuld Oh, keiner wischt Toll Wirklich elegant Komm, wir auch mit deiner scheiß Sniper, du Penner, tschüss Und wo ist der nächste Da oben springen welche rum Und irgendjemand hat hier Wow, das war in unserem Team Wer schießt denn da wieder aus meinem Team auf mich? Ist ja doch doof Oh, fuck Keine Munition mehr Okay, Sniper, du bist dran Einmal Kopfschuss Upsa Ähm, tschüss Nein, jetzt, Mann Wie schlecht Warum schießt ihr denn immer auf mich? Oh Fanny's benutzt eine Bio-Rifle, das ist auch nicht meins dicht Und ich benutze jetzt eine Minigun Leckt mich Alter, die schießen die ganze Zeit mich ab, die Idioten Na toll, jetzt hab ich die Bio-Rifle Die will ich doch gar nicht Geh weg So, hier ist die Sniper Noch ein Kill Kann das sein? Dann ist das meiner Oh, doch nicht Und Oh Gott Okay, doch erledigt So weit ist aber auch knapp Okay Puh Okay, gut Also beim nächsten Mal sehen wir uns noch in diesem Level Und danach Nein, Quater, das Capture-Effekt In diesem Level sehen wir uns Und dann sehen wir uns im Assault-Level Also bis zum nächsten Mal Macht's gut